Grüße zurück zu Cyberpunk 2077. Wir werden nun den Coup fertig machen. Genau, mal schauen, was jetzt noch kommt. Ganz erinnern kann ich mich. Die sehen uns sonst. Warte mal. Ah, Schurke. Na, du schaust depperter, gell? Mal schauen, vielleicht ist da noch irgendwo eine. Weiß ich jetzt nicht. Da hinten können wir was schauen. Und befolgen Sie die Anweisungen des Personals. Leise, sonst entdecken die uns. Komisch. Wo sind sie? Die dürften da hinten sein irgendwo. Aber ich weiß nicht genau, wo. Jackie. Sie ist hier irgendwo. Ja, aber wo? Ich seh euch nicht. Ich sehe euch nicht. Wenn das hier vorbei ist, piss ich auf dein Grab. Überhitzen. Kurzschluss. Sie ist Hackerin! Kann dich sehen. Ja, jetzt lass mich doch ein paar Punkte sammeln, du Depp, du. Achtung! Im Konpeki Plaza wurde ein Code Red ausgelöst. Bitte verbleiben Sie in Ihren Zimmern und befolgen Sie die Anweisungen des Personals. Sehr geil, sehr geil. Scheiße, ja! Saubere Nummer. Gell, Zugangschip, Personal, sehr gut. Defender. Na. Steh auf V, danke. Euro-Dollar. Also der Weg als Assassine zahlt sich schon aus. Achtung! Im Konpeki Plaza wurde ein Code Red ausgelöst. Bitte verbleiben Sie in Ihren Zimmern und befolgen Sie die Anweisungen des Personals. Verschwiegenheitserklärung. Wir werden uns das alles irgendwie einmal durchlesen. Dreckige Penner. Ja, Jackie, läuft ja eh alles Bombe. Das waren wohl alle. Ja, aber wenn ich nicht so neugierig wäre. Saubere Nummer. Naja. Alle, wir müssen uns durchschlagen. Ah ja. Dreckige Penner. Der verreckt uns ja so halbert. Der verreckt uns ja. Wo ist der Aufzug? Ich war der festen Überzeugung, da ist auch einer. Da. Chinga tu madre. Der geht nicht. Was ist mit dem anderen? In Ihren Zimmern und befolgen Sie die Anweisungen des Personals. Na komm, Jackie, wo bist denn? Lobby. Das nennt man wohl Lobbyismus. Was ist denn? Saburo Arasaka. 150 Jahre. Und heute, ausgerechnet heute, ist 'ne Scheißkomödie, oder? Spar deine Kräfte, Jackie. Wonach sieht das denn aus? Na, eher nach Sterben. Chill, V. Wir überleben das. Erzähl das Buck. Vielleicht wäre sie noch am Leben, wären wir nicht so übereifrig gewesen. Lass das nicht an mir aus. Kann's nicht ändern. Wie lang braucht denn der Lift, Alter? Das ist ja Wahnsinn. Der braucht ja länger wie Fallout 4, die Lifte. Na okay, bei dem Tempo wundert mich nix mehr. Gleich knallt's. Kurzer Augenblick. Wir werden jetzt jeden Fortschritt speichern. Wie Das waren wohl alle. Auf der Stelle ergeben! Nein. Einheiten am Boden! Der war jetzt ganz schlau, ich weiß. Überhitzen, Optik, Neustart. Kurzschluss. Das hört sich geil an. Lass ihnen keine Chance! Gusch. Shit. Ich glaub, die wird bald wieder angehen. Die wird bald wieder. Bring dich um! Da drüben. Die den ganzen Tag schon. Ach du meine Güte. Wer ist denn das? Jetzt sind wir. Was ist das? Oder Arasaka-Mech. Ach du Scheiße. Ich kann's nur so machen. Dreckige Penner. Speichern. Oh, kurzen Augenblick. Ich hab eine Waffe im Inventar, eine etwas andere. Warte einmal. Ach du meine Güte. V, du schaust ja wirklich aus wie so ein Sausackel. Ja, zahlt sich der überhaupt aus? Schaden 8. Was das? Wow. Wo müssen wir nun lang? Hier entlang. Kann man dich auch looten? Na, gell? Ach du. Ich mein, eigentlich ist es ein kompletter Blödsinn, wenn ich jetzt dieses Maschinengewehr nehm. Ich hab mich auf kleine Pistolen spezialisiert, ne? Cool bleiben, V. Der Feind schläft nicht. Ich weiß, ich weiß, Jackie. Aber die Rotze ist ja noch lange nicht vorbei. Hey Junge, geh mer jetzt net ein. Wo is er denn jetzt? Jackie! Fahrstuhl. Jetzt, V, los! Gott, der schaut aus. Hast du schon besser ausgeschaut. Na komm, lahn di zu, dann können wir da runterfahren. Sehr gut. Ich hab ein Leck. Komm einfach raus. Feuer! Limo, wo kam die her? Ich empfehle dringend, keine Zeit beim Einsteigen zu verlieren. Ja, ich muss das einmal da loswerden, den Scheiß da. Ja, die macht mehr Bums, was? Mehr Schaden. Das Ziel versteckt sich! Wir erleiden schwere Verluste! Na, wirklich? Information! Boah, V, du bist a geile Sau. Neutralisieren! Na komm, steht's auf. Zwei sind noch da. Wir haben schwere Verluste! Erledigt sie! Schieß! Schnell looten a bissel. Nehmen wir das alles mit. Pass auf! Wow, da hinten. Den habe ich jetzt nicht gesehen. Schnell noch alles mitnehmen, was wir brauchen könnten. So. Wo bist denn, Jackie? Der wird wahrscheinlich schon im Auto drin sitzen, ne? Nehme ich mal an, Nowitsch. Delamain, drück drauf! Willkommen zurück. Mit Delamain vergessen Sie all Ihre Sorgen. Wenn du nicht gleich losfährst, hagelt's gleich Sorgen. Nicht schlecht. Kundenfeedback registriert. Wie sieht unser Auto aus? Tipptopp in Schuss. Allerdings werden wir verfolgt. So eine Scheiße! Delamain? Modus aktiviert. Bitte bleiben Sie ruhig. Ruhig? Straßenblockade voraus. Ich bitte Sie freundlich, sich festzuhalten. Scheiße! Eine feindliche Lufteinheit hat uns im Visier. Überlass das mir. Ach du meine Güte. Warum geben die nicht einfach auf? Das kann ich doch nicht machen. Ah, das ist wieder zu hoch. Scheiß. Feindliche Lufteinheit eliminiert. Gute Arbeit, Del. Scheiße, Jackie. Wir haben's geschafft. Haben wir wohl. Die medizinischen Sensoren melden, dass Mr. Wells Zustand kritisch ist. Dann drück drauf! Ich tu, was ich kann. Du musst durchhalten, Jackie. Verstehst du? Ich schlage vor, dass Sie Mr. Wells wach halten. Es wird alles gut. Du siehst Misty, deine Ma, alle, die du liebst. Jackie, Lass die Augen offen. Misty. Sie wusste es. Die ganze Zeit. Der Biochip. Nimm du ihn für mich. Mr. Welles ist verstorben. Wohin soll ich ihn bringen? Was? Das Excelsior-Paket beinhaltet die kostenlose Entsorgung sämtlicher sterblicher Überreste. Ich brauche nur einen Zielort. Er würde zu seiner Familie wollen. Mr. Welles nächste Blutsverwandte ist Guadalupe Alejandra Welles, Besitzerin der Bar El Coyote Cojo. Ich werde mich darum kümmern, ihn dorthin zu bringen. Mr. DeShawn erwartet Sie in Zimmer 204. Wir sehen uns in der Oberliga, Jack. Lass mich rein. Er wartet. WNS, N54, selbst die Piratensender. Deine Fresse ist überall. Und Jackster? Ist er im Auto? Wir wenden uns nun erneut dem Thema der Woche zu. Ja, er ist im Auto. Tot. Des Megakonzerns Arasaka. Das langjährige Oberhaupt der Arasaka Corporation. Mein Beileid für dich. Und der Relic? Hab ihn hier. Hatte ich befürchtet. Was? Saburo Arasaka, tot? Hast du eine Ahnung, in welcher Scheiße ich deinetwegen stecke? Du hast den Kaiser ermordet! Seine Majestät! Alle, die nur mit nem Finger in der Sache stecken, sind so gut wie tot! Nach der Pause fragen wir Experten, ob Arasaka in der Lage sein wird, sich von dieser Krise zu erholen. Wir müssen Night City verlassen. Was du nicht sagst! Ruf Evelyn an. Wir machen den Deal, nehmen das Geld und tauchen unter. Okay, ganz ruhig. Wir müssen das taktisch angehen. Parker, Addis. Dann verlassen wir die Stadt. Aber zuerst dein Gesicht. Alles voller Blut. Das Bad ist dort. Mach dich sauber. Na los. Ja, da ist einiges schiefgegangen bei diesem Coup. Naja. Wow. Also der Charakter schaut aus. Weil's so schön is. Gut, hast du abreagiert, Mädchen? Sehr gut. Dann können wir wohl weitermachen. Alles klar. Zu riskant, wie? Weißt du noch, unser erstes Gespräch? Scheint, als wähle ich lieber das ruhige Leben. Ruhmreich draufgehen können andere. Hey. Hey. Alles okay? Mir ging's nie besser. So siehst du nicht aus. Du kannst. Hey, hey, cool bleiben. Tja, natürlich total zugedröhnt. Hey, heute Nacht verabschiede ich mich von euch allen. Geld ist Geld, da gibt's keinen Spaß. Höre? Ihr vergeudet euer Leben, lauft uns hinterher wie Hündchen. Wer hat dir in den Kaffee gepisst? Wie viel willst du dafür? Samurai. Na bitte, jetzt haben wir's beinand. So. Ich entschuldige mich, dass ich jetzt ein bissel leiser war. Mach das nicht. Du kannst immer noch zurück. Komm her, Mann. Scheiß auf die Band. Nicht deine Leute, nicht deine Szene. Mach dein eigenes Ding. Mistkerl. Ich werd dich echt vermissen. Bis im nächsten Leben, mein Freund. Du bist spät. Ich liebe es, wenn du sauer bist. Bringt mein Südstaatlerblut in Wallung. Steig ein! Silverhand? Hey, Scheitern! Bring uns in die Luft! Hier, setz das auf und nimm es nicht ab, klar? Die Häfen brennen. Pacifica ist abgeschnitten, nichts läuft. Militär auf den Straßen in Watson. Hurensöhne. Was da draußen abläuft, waren wir das? Johnnys Idee. Damit Arasaka seine Aufmerksamkeit auf Wayland richtet, weg vom Tower. Sind die Kollateralschäden auch Teil seines Plans? Wir sind nicht bei den Pfadfindern, Thompson. Schluck die Gewissensbisse runter. Ziel in Reichweite. Lass es regnen. Ich schneide den Weg ab. übernehme. Los, runter mit euch! Murphy? Hab den Zugangspunkt gefunden. Los! Johnny, du denkst an den Plan. Ladung in den Fahrstuhl, scharf machen und den Rest der Schwerkraft überlassen. Die Explosion erschüttert das Fundament, Turm stürzt ein, Chaos, Geschrei, Abspann. Wir haben nur ein kleines Zeitfenster. Klink mich ein. Ist Gras grün, fliegen Vögel, fressen Katzen Mäuse, scheißen Ratten Flöhe? Der Mainframe ist kein Spielplatz, Murphy. Mach schon. Sende die Evakuierungsdurchsage auf allen Frequenzen, damit wir anfangen können. Meine Fresse. Wer hat denn dieses Manifest geschrieben? Die Antwort kannst du dir selbst denken. Johnny, jetzt bist du völlig abgedriftet. Und das sage gerade ich. Na los! Noch mehr! Ja! Zeig's ihnen! Verdammte Terroristin!